Ja, hallo, ich begrüße euch und Sie herzlich zur Lesung aus Der falsche Schah, meinem soeben druckfrisch erschienenen Roman. An der Gitarre und an der Stimme Gimmick, eine besondere Freude. Er wird heute Songs von Tonsteine Scherben spielen. Ich werde aus dem falschen Schah lesen, für den ich das Literaturstipendium des Mittelalterlichen Kriminalmuseums Rothenburg ob der Taube erhalten habe und währenddessen ich mich in Rothenburg rumgetrieben habe, diverse Informationen von Informanten, aber auch vom Stadtarchiv erhalten habe, und ein zentraler Punkt ist eben der Besuch des Schah von Persien in Rothenburg ob der Taube. Aber die Hauptperson ist eigentlich Bartholomäus König, der just am selben Tag wie der Schah von Persien zur Welt kam und auch genauso aussieht. Ich werde ihn jetzt vorstellen, Bartholomäus König. Und als erstes werde ich den Anfang des Romans lesen, der da in Rothenburg spielt am 31. Mai 1967. Der falsche Schah. Auf dem Höhepunkt der Macht. Der Schah ist eine besonders gefährdete Person, hast du die letzten Wochen überall in Rothenburg ob der Taube gehört. Daran muss jetzt auch der Bartholomäus König denken, wie er in seinem feschen Anzug unter den Altanen des mittelalterlichen Rathauses steht, die nicht weniger fesche Faradiba neben sich. Die Frau, von der sogar seine Mutter träumt, die letztendlich der Grund ist, also seine Mutter, warum er jetzt da steht an der Stelle vom Schah. Der Schäfertanz auf dem Marktplatz ist vorbei, der Oberschäfer tritt nach vorn. Den kaiserlichen Majestät zur Ehre sind wir angetreten und danken für Huld und Gnad zum Ruhme unserer Vaterstadt. Ein Hoch dem alten Schäferstand, ein Hoch dem ganzen deutschen Land, ein Hoch den edlen Gästen. Alt stimmt ein und ruft mit lautem Schall, sie leben hoch, tusch. Hoch jubeln die Rothenburger, tusch. Hoch, tusch, hoch. Und dann ist der Schah dran. Der Dolmetscher neben ihm ahnt nicht im geringsten, was ihm blüht. Kann also nicht einmal froh sein, noch einen kurzen Moment verschnaufen zu dürfen. Weil der König sagt laut und deutlich: Grüß Gott, hebt dabei die Hand und winkt. Die Menschenmassen zu seinen Füßen jubeln, sein Vater, seine Mutter, die Rothenburgerinnen und Rothenburger, alte Kinder, sogar die Kranken haben sich rausgeschleppt. Manche verlieren die ein oder andere Träne, was im Regen völlig untergeht. Seine Tochter, die Aurelia, ist schon abgeführt worden von der Polizei, sitzt im Bulli mit dem Blaulicht auf dem Dach. Der Schah erhebt erneut seine Stimme. Labe er, Hereford Land, Mann, oh Mann. Zuerst werden die Backen vom Dolmetscher rosig, dann der ganze Schädel fuchsrot, was auch die Schweißperlen nicht vereiteln können. Stille auf dem Marktplatz, die Rothenburger warten gespannt, was ihnen der Schah zu sagen hat, auf die Worte des rotkopferten Dolmetschers. Der schaut zum Schah, würde ihn am liebsten fragen, was er da eigentlich gesagt hat. Aber dem Schah sein gestrenger Blick, den er nur allzu gut kennt, hindert ihn daran, diesen Blödsinn zu machen, obwohl ja eigentlich der Schah, vulgo König, derjenige ist, der gerade Blödsinn macht. In der geschlossenen Psychiatrie im Bezirkskrankenhaus Ansbach tobt derweil ein Mann, der wie der König ausschaut, im Wechsel Flüche auf Farsi und Englisch ausstößt und behauptet, der Schah von Persien zu sein. Ich habe viele Väter und ich habe viele Mütter. Ich habe viele Schwestern und ich habe viele Brüder. Meine Väter sind schwarz, meine Mütter sind gelb. Meine Brüder sind rot und
meine Schwestern sind hell und ich bin über 10.000 Jahre alt und mein Name ist Mensch. Ich bin über 10.000 Jahre alt und mein Name ist Mensch. Hey! Und ich lebe von Luft und ich lebe vom Brot. Ich lebe von Licht und ich lebe von Liebe. Ich hab 2 Ohren, ich kann alles verstehen. Ich hab 2 Augen und ich kann alles sehen. Und ich bin über 10.000 Jahre alt und mein Name ist Mensch. Ich bin über 10.000 Jahre alt und mein Name ist Mensch. Und wir haben einen Feind und der stiehlt uns den Tag. Er lebt von unserer Arbeit und er lebt von unserer Kraft. Oh, er hat 2 Ohren, aber er will nicht verstehen. Er hat 2 Augen, aber er will nicht sehen. Und er ist über 10.000 Jahre alt und er hat viele Namen. Er ist über 10.000 Jahre alt und er hat viele Namen. Und ich weiß, wir werden kämpfen. Und ich weiß, wir werden siegen. Wir werden leben und wir werden uns lieben. Und der Planet Erde, der wird uns allen gehören. Und jeder wird haben, was er braucht. Jeder. Und das wird keine 10.000 Jahre mehr dauern. Denn die Zeit ist reif. Nee, es wird keine 10.000 Jahre mehr dauern, denn die Zeit ist reif. Hey. Hey. Gimmick. Mein Name ist Mensch. Die Geburt des Kaisers. Später fragte sich Bartholomäus König oft, ab wann seine Eltern wussten, dass er am selben Tag wie der Schah von Persien zur Welt gekommen war. Am 26. Oktober 1919. Denn ihre Anspielungen waren auffällig zahlreich gewesen. So wurde davon gesprochen, dass er jetzt dorthin gehe, wo selbst der Kaiser zu Fuß hingeht. Das mag eine geläufige Redewendung und eine Ermunterung der Mutter gewesen sein, in Erwartung einer baldigen Zukunft ohne Windel. Und sie wollte dadurch sicherlich auch erklären, warum er zu Fuß aufs Klosett gehen musste und sich nicht von ihr tragen lassen durfte, auch wenn er noch so sehr belferte. Vor allem aber wird es daran gelegen haben, dass sich Mutter König die Kleider nicht dreckig machen wollte. Denn Dreck war für sie gleichbedeutend mit Unordnung. Selbst ein Halbblinder konnte es beobachten, wie sich ihre Gesichtszüge verkrampften, entdeckte sie Unordnung, wie körperlich schmerzhaft so ein Anblick für sie war. Wenn seine Mutter ihn auf den Thron setzte, wie sie sagte, war er schon ein wenig verwundert darüber, dass er außerhalb des Throns nicht walten durfte wie ein König.
Selbst wenn er es so nicht ausdrücken konnte mit seinen 2 Jahren, es war eher ein Verlangen nach mehr, nach Verwirklichung, nach Freiheit. Darum versuchte er an seiner Wirkung als König zu arbeiten. So, wie er es in den Geschichten gehört hatte, die ihm seine Großmutter von den Königen aus dem Morgenland erzählt hatte. Noch dazu hatte die Oma gesagt, dass derjenige, der auf dem Thron sitze, gerade regiert. Und dass er regieren würde, hat es sich der König angesichts der Mutter ihres Regimes von Anfang an gewünscht. Auch wenn er es wieder nicht so formuliert hätte. Also bastelte er sich aus dem Zeitungspapier, das als Klopapier diente und von dem er immer einen schwarzen Hintern bekam, eine Krone, samt eines Zepters. Dafür rollte er die Zeitung zusammen, denn eine Klobürste gab es damals noch nicht. Die Mutter beeindruckte er damit nur wenig. Und das, obwohl der Bartholomäus extra aufrecht auf dem Töpfchen saß und mit stolz geschwellter Brust das Zepter schwingend eine vollmundige Rede an sein Volk hielt. Sili Walle, Tschakapeng, Billabung suf Schwalik. Aber anstatt sich an der Phänomenologie des 2 Jahre alten Hosenscheißerherrschers zu erfreuen, warf Mutterkönig Krone und Zepter in den lodernden Ofen und Bartholomäus in sein Zimmer. Wie gesagt, er spürte die Unterdrückung so, wie er spürte, dass er auf den Thron musste, weil er einmal zu lange unterdrückt hatte, und dann war die Sauerei und damit die Unordnung und damit die Unruhe bei der Mutter und auch der blaue Popo beim Bartholomäus groß, so dass er sich gar nicht mehr wie ein Bartholomäus fühlte, sondern mehr wie der König. Sofern ich mich richtig erinnere. Denn das liegt mittlerweile knapp 100 Jahre zurück und so ein Gehirn verstaubt ja auch ein wenig über die Jahrzehnte von den ganzen Dingen, die darin herumstehen und den Menschen, Tieren und Pflanzen, die sich darin herumtreiben. So schön wie der Schah von Persien, der Mohammad Reza Pahlavi, hat es der Bartholomäus König also nicht gehabt, wie er auf die Welt gekommen ist. Wobei, um das zu verifizieren, müsste man den Auslandskorrespondenten von Persien fragen, wie der Iran damals noch geheißen hat. Und ob ich den gleich erreiche, kann ich nicht versprechen. Darum erzähle ich jetzt lieber von der Geburt vom König, der damals noch nicht einmal Bartholomäus genannt wurde. Wir schreiben das Jahr 1919. Es brodelt in und um München. Der große Krieg ist vorbei, der Kaiser hat Reißaus genommen in die Niederlande und nicht wenige Mannsbilder sind auf dem Schlachtfeld geblieben. Und die Weiberleut waren froh, wenn sie überhaupt einen gekriegt haben, damit sie sich beim Tanzen nicht einen Antänzer kaufen haben müssen. Aber dafür hätte die Mutter vom König keine Zeit gehabt, weil sie ja hochgradigst schwanger war, mit einem Bauch, der sie sakrisch genervt hat, weil Unordnung im Bauch, im Gedärm, in ihrem Kopf sowieso, dieses Mal nicht wegen der Unordnung außerhalb, sondern wegen der Hormone. Die König ist also gerade in den Schwammeln unterwegs, die nach einem kräftigen Herbstguss am Morgen des 26. Oktobers aus dem saftig würzigen Waldboden sprießen zwischen Tannennadeln, Laub und Ameisen. Im Korb liegen Maroni, Eierschwammerl und ein paar Steinpilze, obwohl sie sich mit dem Bücken schon arg schwer tut. Das Wasser läuft ihr gerade im Mund zusammen bei dem Gedanken an die Knödel mit Rahmschwammerl. Da spürt sie es. Der Bartholomäus macht einen Purzelbaum. Der erste in seinem Leben. Sie schnauft ganz arg und überlegt, was sie machen soll. Sie stellt den Korb mit den Schwammeln auf den Boden und langt sich an den Bauch. Dann trifft sie einen Tropfen am Hirn und es zwickt. Der Bartholomäus hat in die Fruchtblase gebissen. Das Wasser, in das er gerade noch hineingepieselt hat, rauscht hinaus wie das Wasser in der nahen Isar Richtung Bad Tölz. Als wollte die Mutter diese Sauerei sofort aus sich heraushaben. Die König spürt, wie es nass wird in der Unterwäsche und furchtbar laut in ihrem Kopf. Sie weiß jetzt ist gleich der Moment der Niederkunft gekommen. Sie versucht zu überlegen, was ihr gar nicht so leicht fällt, weil es ja so laut ist zwischen ihren Schläfen.
was noch verstärkt wird durch die harten Tropfen, die jetzt in immer größerer Zahl durch die gelbbraunen Blätter jagen und auf ihren Kopf einschlagen. Donk, donk, donk. Sie kommt sich vor wie ein Fassel, das gerade angezapft wurde, nur von innen und nicht von außen. Da fällt ihr das Glashaus ein. Vor einer halben Stunde ist sie vorbeigelaufen an dem Glashaus, von dem sie schon bei der Kramerin und in der Kirche gehört hat. Ja, die Leute reden eigentlich seit Tagen von nichts anderem mehr, von den 3 Stoderern, den Brüdern Bäder, Franz und Ottmar Ostermeier, die sich da im Wald südlich von München eine Halle aus Glas ins Nirgendwo stellen. Glashaus, sagen die Leute, und weiter, die Bildel für das Kindtop festzuhalten, das geht nicht ohne Licht. So wie es heute in den Bavaria Filmstudios einen Scheinwerfer braucht, um einen Film zu drehen, so haben die damals das Tageslicht gebraucht. Der König, ihre Unterleibsschmerzen werden immer heftiger. Sie schnauft, so wie man es aus den Filmen kennt, die es damals noch gar nicht gegeben hat. Trotzdem schafft sie es samt Korb und Bartholomäus bis zum Glashaus. Schon von weitem hört sie es klopfen, hört Pferdl schnaufen, Männer schreien. Dann sieht sie das Stahlgerippe, in dem schon einzelne Fensterscheiben befestigt sind. Darin riesige Pfannen, Stangen, Tische, drumherum Anhänger, Zelte und Rösser, die in Decken eingepackten Glasscheiben auf dem Anhänger ziehen und denen genauso heiß ist wie dem Fuhrknecht, den immer die Sorge umtreibt, die Gläser könnten zu Bruch gehen. Dieser Fuhrknecht ist dann auch der Erste, der ihr zu Hilfe eilt und fragt: »Was hast denn?« Seine Frau, die Else, die gerade die Brotzeit vorbeigebracht hat, streicht sich über ihre weiße Schürze, sagt: »Backmas!« Und dann kümmert sie sich schon um ihre Geschlechtsgenossin. Ich glaube, das kann ich so sagen, auch wenn die König nicht mit den Roten sympathisiert hat, die Frau vom Fuhrknecht nämlich schon. Die hat das ganz pundig gefunden, was die im April in München gemacht, wie die Herrschaft an sich gerissen haben, obwohl manche von denen sagen, dass sie gar keine Herrschaft haben wollen, weil sie ja Anarchisten sind. Wie der langhaarige, bärtige Erich Mühsam zum Beispiel. Aber ich schweife ab, was kein Wunder ist, weil auch mein Puls steigt angesichts der Niederkunft von der König. Die Else hat also noch eine andere Frau gerufen, saubere Handtücher gepackt, die andere instruiert, dass sie heißes Wasser holen soll. Kennt man ja alles. Dann hat sie die König schon auf eine Decke am Boden gelegt. Und noch bevor das heiße Wasser da war, war der Bartholomäus da, lange noch bevor dort im Glashaus, wo er das Licht der Welt erblickte, der erste Stummfilm, der Ochsenkrieg, nach dem Roman von Ludwig Ganghofer gedreht worden ist. Jetzt aber warten alle darauf, dass der Bartholomäus schreit, wie die Else ihn in den Armen hält. Aber er schreit nicht, sondern schaut die Else an. Die Else schunkelt und schaukelt das runzlige rote Menschenkind, aber es will einfach nicht schreien. Irgendwann wird es ihr zu blöd und sie streckt ihm die Zunge raus. Bäh! Da dauert es keine Sekunde und auch der Bartholomäus streckt die Zunge raus und macht ein zugegebenermaßen verwaschenes Bäh. Die Else zuckt zusammen, lässt ihn fast fallen. Die Dienstmädchenhaube mit den Rüschen fällt ihr vom Kopf, die Gänsehaut auf ihren kräftigen Unterarmen stoppt das verwunschene Baby wie Schmirgelpapier und die Haube landet auf seinem nackerten Schädel, der damals schon schmaler war als der von den meisten anderen Babys. Die Haube sieht auf dem Bartholomäus seinem Kopf aus wie eine Krone. Und für einen Moment huscht ein siegessicheres Grinsen über seine kleine Goschen. Aber wie die Else die Krone wieder auf ihren Kopf setzt, wird sein Gesicht ganz blau. Erst die Lippen, dann das ganze Gefries. Die Else schaut ihre Helferin an, die Helferin die Mutter, dann alle drei das Kind, und das reißt das Maul auf und plärrt. Was die Umstehenden fälschlicherweise als normal interpretieren und jetzt auch erleichtert lächeln. Die Else gibt das unheimliche Buberl trotzdem lieber seiner Mutter, die immer noch ganz malat im Glashaus auf der Decke liegt. Und der Fuhrknecht sagt: Ja, so gänge die Gang, womit er schon ganz schön viel über die Zukunft von Bartholomäus vorhergesagt hat. Weil die Geburt hat schon gezeigt, wo es einmal mit ihm hingehen wird, aber das
wirst du später sehen. Ich bin nicht frei und ich kann nur wählen, welche Mörder mir befehlen, welche Diebe mich bestehlen. Ich bin 1000-mal verblutet und sie haben mich vergessen. Ich bin 1000-mal verhungert und sie waren voll gefressen. Im Norden, im Süden, im Osten, im Westen, es sind überall dieselben, die uns erpressen. In jeder Stadt, in jedem Land, schreibt die Parole an jede Wand. Schreibt die Parole an jede Wand. Hey, keine Macht für niemand. Keine Macht für niemand. Reißen wir die Mauern ein, die uns trennen. Kommt zusammen, Leute, lernt euch kennen. Du bist nicht besser als der neben dir. Keiner hat das Recht, Menschen zu regieren. Im Süden, im Osten, im Westen, im Norden, es sind überall dieselben, die uns ermorden. In jeder Stadt und in jedem Land heißt die Parole von unserem Kampf. Heißt die Parole von unserem Kampf. Keine Macht für niemand. Keine Macht für niemand. Komm rüber, Bruder, reih dich ein. Komm rüber, Schwester, du bist nicht allein. Komm rüber, Mutter, wir sind auf deiner Seite. Komm rüber, Alter, wir wollen das Gleiche. In Frankfurt, in Augsburg, in Nürnberg, Saarbrücken, es sind überall dieselben, die uns unterdrücken. In jeder Stadt, in jedem Land, mach ne Faust aus deiner Hand. Mach ne Faust aus deiner Hand. Hey, keine Macht für niemand. Keine Macht für niemand. Keine Macht für niemand. Keine Macht für niemand. Gimmick. Der Einmarsch des Kaisers. Der Schah und König lebten sozusagen nebeneinander her auf 2 Kontinenten. Der eine in Asien, in einem Land, das damals noch Persien hieß und vor allem wegen des Öls interessant war für die Politiker im Westen. Der andere in Deutschland mit einem Vater, vulgo Hieronymus König, den sein Kübelwagen im Ersten Weltkrieg sogar bis nach Riga zur Antra kutschiert hatte. Ein fettes, ein fesches, lettisches Mädel, die Haare so braun wie der Boden im Wald von Grünwald. Sachen hat der König mit ihr erlebt, aber auch mit ihrem Bruder, weshalb er 2 Wochen später noch nicht richtig hatschen hat können. Aber das ist eine ganz andere Geschichte. Der Vater war also genau da gewesen, wo der Lügenbaron Münchhausen einige Jahre gelebt hat, was wir als wegweisendes Indiz für die Lebensgeschichte von Bartholomäus König werten könnten, aber derselbe würde uns da vehement widersprechen, wenn er könnte, weil er sich nie als Lügner empfunden hat. Außer vielleicht, wenn man Lügen als eine Kunst begreifen tät.
Würde man hier schon zum Zweiten Großen Weltkrieg oder in dessen nähere Umgebung vorspulen, dann bekämen wir nochmal eine höchst interessante Lage, weil der Vater vom Schah den Hitler ganz pfundig gefunden hat, was die Engländer und Russen weniger pfundig gefunden haben. Da sind wir, bis auf leider wieder mehr werdende, unverbesserlich werdende Ausnahmen, heute schon auf der Seite der Engländer und Russen. Ganz im Gegensatz zum Vater vom König, aber dazu später mehr, bevor ich euch zu sehr verwirre. Weil so eine Geschichte ist ja wie ein 4-Gänge-Menü. Aperitif, Vorspeise, Hauptspeise, die auch der Höhepunkt ist, und die Nachspeise, aber auf die manchmal noch der Schnaps folgt. Und der Höhepunkt wird sich in der Nacht im Schlafzimmer von der dritten Frau vom Schah abspielen, der berühmten Faradiba, die im Hotel Eisenhut in Rothenburg ob der Tauber, an die sie übrigens heute noch zurückdenkt. Obwohl oder gerade weil der König und nicht der Schah bei ihr genächtigt hat. Auf alle Fälle ist der Vater vom Schah 1921 mit seiner Kosakenhorde in Teheran einmarschiert. Und wie durch Zufall, aber an Zufälle glaubte der Bartholomäus auch damals als 2-jähriger Bub nicht, hat er sich genau am selben Tag Vaters Stahlhelm aus dem Ersten Weltkrieg aufgesetzt. Und kaum hat ihn aufgehabt, hat er die Händelbrust rausgestreckt. Er war nämlich unterwegs, wie die Mutter Natur ihn geschaffen hat, und hat die spindeldürren Haxen in die Luft gestochen, wie es sich gehört. Wo er das wieder hergehabt hat, fragt mich nicht, vielleicht aus seinen deutschen Genen. Er marschiert also wie eine Eins durch das Wohnzimmer, gut, bis das, auf das der Helm ihm eher zu einem Deserteur als zu einem Soldaten gemacht hat, weil der immer verrutscht ist und ihm die Sicht auf die Frontlinie, also die imaginierte, verdeckt hat. Und da hat er gespürt, der Kleinkönig, dass ihm was fehlt. Und zwar die Waffe. Weil ein Soldat braucht eine Waffe, sonst ist er ja kein Soldat. Also hat er sich den Holzschemel vor den Schrank geschoben und sich die Luger vom Vati, die der immer noch geölt hat, vielleicht hat er geahnt, dass wieder ein Krieg kommen wird, geschnappt, und schon hat das Marschieren noch besser hingehauen, dass sogar der Kaiser in seinem niederländischen Exil gesagt hätte: Servus. Bloß hat das damals keinen mehr interessiert, ob der Wilhelm Servus sagt oder nicht, weil der davor schon so viel Schmarrn erzählt hat. Der König Stempf marschiert so durchs Wohnzimmer mit der Luge in der Hand. Schwungvoll, zackig, da löst sich ein Schuss und trifft den Kaiser zwischen die Augen. Ihr fragt euch jetzt sicher, wie das gehen kann, wenn der Kaiser doch in den Niederlanden im Exil saß. Es war nämlich so: Der Vater vom König war immer noch ein Kaisertreuer, weswegen er auch so gegen die Roten gehetzt hat, weil die nach seiner Meinung ja schuld waren am verlorenen Krieg. Außerdem hat er sich nie wieder so gut gefühlt wie damals im Krieg. So kurz vor dem Sterben, da fühlt man sich einfach so richtig lebendig. Nicht einmal im Bett mit der Mutti hat er sich so vital gefühlt, obwohl der Orgasmus ja im Französischen auch der kleine Tod genannt wird. Daran hat die Mutti wiederum nicht einmal denken wollen, und weil der Vati sowieso einen Brass auf die Franzosen gehabt hat seit dem Krieg, hätte sie es schon 3-mal nicht aussprechen dürfen, weil sonst hätte es Krieg gegeben im Schlafzimmer. Wie es der Exilkaiser mit französischen Lehnwörtern gehalten hat, ist mir nicht bekannt. Auf jeden Fall hat der König Vater immer noch ein Bild von seinem vergötterten Wilhelm in der Stube hängen gehabt. Der Bartholomäus ist also vom Schuss dermaßen erschrocken, dass er es auf einmal ganz brisant, auch sein sprachliches Überbleibsel der Franzosen auf bayerischem Hoheitsgebiet gehabt und sich gedacht hat, wenn er jetzt nicht gleich aufs Töpfchen geht, dann gibt's eine Sturzflut. Und nachdem die Mutter den Boden gewohnheitsmäßig 2-mal wöchentlich gebonert hat, wäre diese Flut nicht ganz so schnell aufgesaugt worden, was der Bartholomäus natürlich nicht gedacht hat, weil er zwar schon ein gescheites Bürscherl war, aber so gescheit auch wieder nicht. Es war wieder mehr so ein Gefühl, wie wenn er eben dringend... Also hat er sich den Stahlhelm vom Vati geschnappt, vor sich hingestellt und hineingepieselt, und schon ist es ihm wieder besser gegangen, auch wenn das komische Gefühl dadurch nicht ganz weggegangen ist. Der letzte Tropfen ist gerade so in den Stahlhelm hineingetröpfelt, da hört er die Schritte vom Vati draußen vor der Tür. Er rennt davon in sein Kinderzimmer, hört: Ja, was ist denn da los? Und ein Platschen.
Das war das erste und letzte Mal, dass der König Senior den Boden gewichst hat, sofern man das in dem Fall überhaupt sagen kann, weil so emanzipiert waren die Mannsbinder damals noch nicht und der Vati von Bartholomäus schon 3-mal nicht. Der hat seinen Spross lieber angeblärt: »Du Esel, was hast du da dabei dingt?« Ich hab geträumt, der Winter wär vorbei. Du warst hier und wir waren frei. Und die Morgensonne schien. Es gab keine Angst und nichts zu verlieren. Es war Friede bei den Menschen und unter den Tieren. Das war das Paradies. Der Traum ist aus. Der Traum ist aus. Aber ich werde alles geben, dass er Wirklichkeit wird. Aber ich werde alles geben, dass er Wirklichkeit wird. Ich hab geträumt, der Krieg wär vorbei. Du warst hier und wir waren frei. Und die Morgensonne schien. Alle Türen waren offen, die Gefängnisse leer. Es gab keine Waffen und keine Kriege mehr. Das war das Paradies. Der Traum ist aus. Der Traum ist aus. Aber ich werde alles geben, dass er Wirklichkeit wird. Aber ich werde alles geben, dass er Wirklichkeit wird. Gibt es ein Land auf der Erde, wo der Traum Wirklichkeit ist? Ich weiß es wirklich nicht. Ich weiß nur eins, aber da bin ich mir sicher: dieses Land kenn ich nicht. Dieses Land ist es nicht. Dieses Land ist es nicht. Dieses Land ist es nicht. Der Traum ist ein Traum zu dieser Zeit, aber nicht mehr lange. Mach dich bereit für den Kampf ums Paradies. Es gibt nichts zu verlieren außer unserer Angst. Es ist unsere Zukunft, unser Land. Gib mir deine Liebe, gib mir deine Hand. Der Traum ist aus. Der Traum ist aus. Aber ich werde alles geben, dass er Wirklichkeit wird. Aber ich werde alles geben, dass er Wirklichkeit wird. Ja, Gimmick. Der Traum ist aus. Ich habe jetzt ein paar Sequenzen aus Bartholomäus Königs Leben, hätte schon fast gesagt Jugend, vorgestellt, was ein klein wenig erklärt, warum er so geworden ist, wie er geworden ist und warum er da auf dem Marktplatz unter den Altanen des Rothenburger Rathauses steht, nachdem er sich in das Schlafzimmer des Schahs und Pfarrer Dieber geschlichen hatte.
Und die letzte Szene, die ich lesen werde, spielt nun nach seinem Lebenshöhepunkt, nach seiner Rede auf dem Rothenburger Marktplatz. Der tiefe Fall. Das Klatschen und Jubeln der Rothenburger Bürger war noch nicht verstummt. Da hat der König gespürt, dass hinter ihm was vor sich geht. Der Dolmetscher, der seine Aufgabe wirklich bravourös gemeistert und zum Gelingen von Königs Lebenshöhepunkt beigetragen hat, ist mit seinem granatapfelroten Schädel neben ihm gestanden und hat sich mit dem Taschentuch über die Stirn getupft. Eigentlich hätte er einen Putzlappen gebraucht, aber wie bitte hätte das ausgeschaut beim Dolmetscher vom Schah Mohammad Reza Pahlavi? Dann hat der König die Hand von der Faradiba genommen. Es ist ein Raunen durch die Menge auf dem Marktplatz gegangen und ein freudiges, romantisches Seufzen ist herausgestochen. Die Stimme seiner Mutter. Sie anzuschauen, dazu ist er nicht mehr gekommen, weil ihn die Faradiba aus ihren dattelbraunen Augen angeschaut hat. Weil sie natürlich überrascht war, dass der Schah, der sonst immer so darauf bedacht war, Kontenance zu bewahren, ihr in aller Öffentlichkeit die Hand gibt, Zuneigung oder sogar Zärtlichkeit zeigt. Das Streicheln vom König seinem Daumen über ihren Handrücken war fraglos zärtlich und hat sie an die letzte Nacht im Hotel Eisenhut erinnert. Und König, als könne er Gedanken lesen, hat durch seine Sonnenbrille zurückgeschaut und das Gefühl gehabt, dass sein Kopf mit seinem Herz mitbumpert, weil der so voller Bilder war. Vom Bett mit dem Engel über dem Kopf, an dem er sich angehauen hat, von der Anna, die extra nicht auf den Marktplatz gekommen ist, um ihn nicht abzulenken. Dann wieder von der Faradiba im Nachthemd, dann wieder von Anna, die so ein unglaublicher Mensch ist, die ihn so liebt, dass sie gesagt hat, wenn du das machen musst, dann mach das. Einfach unglaublich, weil es ist ja nicht nur die Nacht mit der Farah, es ist so viel mehr. Nämlich das, was jetzt noch kommen wird, von dem beide gewusst haben, dass es kommen wird, aber keiner von beiden darüber geredet hat. Dem König sein Kopf war wie ein Kinoprojektor, auf dem eine Filmrolle durchdreht, weswegen man auf der Leinwand ganz viele Bilder auf einmal sieht und deswegen keines so richtig. Die Filmvorführung gestoppt haben die zwei Perser im Anzug hinter ihm, mit Sonnenbrillen, obwohl an dem Tag gar keine Sonne geschienen hat. Jeder von denen hat einen Arm vom König gepackt, und zwar so, dass man es vom Marktplatz aus nicht gesehen hat. »Let's go«, haben sie geflüstert, weil sie ja nicht gewusst haben, dass der König auch Farsi kann. Der König streichelt der Faradiba noch einmal über ihre Hand, über die Samthandschuhe, flüstert ihr was ins Ohr, was ich dir jetzt nicht verraten werde, ihm aber später noch helfen wird. Und dann geht er mit ihnen. Wenn du jetzt aber glaubst, die bringen ihn gleich auf die Polizeiwache, dann täuschst du dich gewaltig. Weil zum einen sind sie sich ja nicht sicher, ob es wirklich der falsche Schah ist, weil er genauso ausschaut wie der Reza Pahlavi und die Faradiba so intim mit ihm ist und sie in der Nacht im Eisenhut noch intimer miteinander waren, was die Savak-Geheimdienstler sogar mitbekommen haben. Und zum anderen haben die Geheimdienstler schon zu Hause im Iran die Leute nicht auf die Polizeiwache gebracht, um dann mit ihnen das zu tun, was sie jetzt mit dem König vorhaben. Weil, obwohl es im Iran alle gewusst haben, hat es keiner wissen dürfen. So ein bisschen wie bei den Nazis. Die beiden Geheimagenten geleiten den König also noch wie einen Kaiser ins Rathausinnere. Durch eine Holztür in das kühle Treppenhaus, worin der König sich vorgekommen ist wie in einem Schneckenhaus, als würde er nach oben geschraubt werden und gleichzeitig immer tiefer ins Innere vordringen. Aber gleichzeitig war es andersrum. Er ist aus dem Inneren der Macht wieder nach außen befördert worden, zurück zum normalen Menschen, der jetzt dazu gebracht werden sollte, zu sagen, warum er das gemacht hat.
hörst mich singen, aber du kennst mich nicht. Du weißt nicht, für wen ich singe, aber ich sing für dich. Wer wird die neue Welt bauen, wenn nicht du und ich? Und wenn du mich jetzt verstehen willst, dann verstehst du mich. Ich bin aufgewacht und hab gesehen, woher wir kommen, wohin wir gehen. Und der lange Weg, der vor uns liegt, führt Schritt für Schritt ins Paradies. Ich hab lang gewartet und nachgedacht. Ich hatte viele Träume und jetzt bin ich wach. Wenn wir suchen, dann finden wir das neue Land. Uns trennt nichts vom Paradies, außer unserer Angst. Ich bin aufgewacht und hab gesehen, woher wir kommen, wohin wir gehen. Und der lange Weg, der vor uns liegt, führt Schritt für Schritt ins Paradies. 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 Schritt für Schritt ins Paradies.